alle gut. Schön, dass ihr im Du seid. Ich freue mich auf als nächste Geschichte. Was da wo steht von tun? Und Speicher. Aha. Ich will nur in du geraumt. Zwischen den Sparwerken und den Spannen. Es so nicht, das war richtig aufregend. Ich schon lauter Sachen entdeckt. Unter anderem auch das Buch. Hier ist es. Schön geringt Buch. Es riecht ein bisschen an. Weil die Geschichte, die drin ist auch schon an. Auch schon mal 100 Jahre. Mit Leuten lesen sie noch immer gern. Sie hieß auf Deutsch Der Wind in den Weiden. Oder auf Lützeburg kennt ihr noch so ein De Wand an de Weiden. Du müsst ihr noch wissen, was ein Weid ist. Ist so nicht. Was ist Bahn? Die wunderschöne Bahn. Die steht ganz gern beim Wasser. Und hier, wo ich wohne, beim Wasser, geht es auch der Weg. Das ist eine Geschichte über den Wasserrad. Und sie zählte mal einfach, was denen so gesagt, auf was alles da bei dem Wasser los ist. Langweilig, meint er. Da muss er mal gut nur luisteren und gucken, und da könnt ihr mal ja nur suchen, ob er es langweilig fand oder nicht. Spitz de mal die Ohren. Ich fange an zu lachen, den anderen fangen an zu lachen. Und wir spitzen. So, los immer rein. Der Maulef hat die ganze Mühe schwer geschafft. War mit der Freihausbutz am Gangen. Für dich hat alles mit Biechten und dann mit Lumpen aufgemacht. Dann hat mit der Hülle von Lederen, Hockeren und Still, einem Pinsel und einem immer Färb sein Haus gestracht. Sein schwerstes Fell war überall mit Färbflecken beschmiert. Sein Rick hat ihm weh getan, und seine Arme waren mit. Die Frühjahr war an der Luft. Der Mauli hat es gespürt, auch ganz tief aus seinem kleinen innerirdischen Haus. Op einmal hat sein Pinsel auf den Boden geschmissen. Nun die Flatsch, sagt er. Hallo geht das durch mit dem Botzen. Und hier ist aus dem Haus gesprungen, um die mal seine Jacke umzudrehen. Am Gehen tun ein Fjorsinger Haustier, hat er mit seinen kleinen Potte geschert und gekranzt und hat über dem gesagt, oh, immer weiter rup. Auf Flups hat Jodo nicht sein kleines Stück bis ans Sonnenlicht gepackt. Er hat sich mit Fried am grünen Gras geholt. Ah, was ist das herrlich, hei, so Tieren. Viel besser wie Streichen. Die Wärme, Frühjahrssonne und die dus Lüftchen haben den Mauli von Fried und die Lutsprange getan. Mit dem glücklichen Gesang von der Villager Mauer aus dem Mauli wird bis getrippelt, bis die andere Seite bei einem Loch an der Hecke gekommen ist. Stopp! So den alten Hus, den am Loch sitzt. So für Eis Privatstraße zu benutzen. Aber der Mauli war so sehr in der Weg, dass er einfach langscht gegangen ist und den Hus umgestößt hat. Immer weiter ist der Mauli getrippelt, langscht Hecken und langscht Gestrüpp, bis er noch einmal am Ufer von einem Fluss gekommen. Jen hat noch nie in seinem Leben den Fluss gesehen. Der Fluss hat gekickelt und gegluckst, und das Wasser hat geglinnert und geflimmert. Der Mauli war wie verzaubert. In das weiter langscht der Fluss spaziert, bis hier mitging ist. Dann hat Jen sich gesagt, und das Wasser ist weiter geblubbert. Wie du am Gras sitzt und auf die andere Seite vom Fluss geguckt hat Jen direkt am Ufer ein deichtes Loch am Gestreicht gesehen. Da hat wir mal schön daheim, hat Jen sich verdreht vorgestellt. Wie Jen da nachdenklich geguckt hat Jen etwas Kleines, Helles gesehen, was da an der Hecke gefunkelt hat. Du ganz überraschend hat die Sache ihm zugeblinkt, und der Mauli hat gesehen, dass den ahn wie. Los und los, als ihr Gesicht dabei kam. Ihr kleines, brunnes Gesicht mit Barthaar, kleine runde Ohren und dick geschmeidiges Fell. Es war das Wasserrad. Die zwei Tiere stungen sich gegenüber und haben sich geguckt. Moje Mauli, sagt das Wasserrad.
de Mauli. Könnt du gerne rüber? Het Rad gefragt. Oh, wie soll das da gehen? So de Mauli genervt. Weil hier war so ziemlich neicht, iwwer Liewen oder lachte Fluss. Rad huet neich gesot, wie huet sech gebeckt, an huet e Seelers gemar an huet gezun, an ass an e Blum mat weis Boot geklommen, wat just groß genug war fir zwee. Du hast Rad ganz gemidtlech iwwer de Floss gerudert an huet Boot festgestrickt. En huet de Mauli Pat hingehalen, an de Mauli huet sech an der Pat festgehalen, an huet mat Begeerung feststalt, dat hien an engem richtigen Boot Wasser geef sitzen. Ah, dat ha ja se wunderbaren Dag, so de Mauli, wie Rad am Gange war zu ruderen. Weißt du, ich war noch nie an engem Boot. Wat gelieft? Hat Rad erstaunt geschaut. Noch nie an engem Boot? Was hast du dein Leben lang da gemacht? Und ich wirklich so viel verpasst, hat der Maulef scheu gefragt. Dann hat ihn den Strick gelöscht und hat Küssen und Rudern und viel andere interessante Sachen geguckt, wie das Boot los in der Tinnen hin und her geschaukelt ist. Wasserrad hat sich noch viel gelöscht und hat der Mauli gesagt, gelief mir, mein lieber Freund, es geht nicht, aber auch gut nicht, weil es so gut ist, wie chillen im Boot. Einfach chillen. Als jeden verdreht Viro gefuhr. Einfach Boot chillen. Pass auf! Mit war schon zu spät. Boot als riecht an Ufer gefuhr. An Rad noch innen am Boot Rick mit de Patten an der Luft. Hei hun die zwei Freunde angefangen zu lachen. An Rad hat sich abgeriecht. Ah, hei lauscht da, so Rad zu Mauli. Wenn's du sonst nichts Besseres zu tun hast, Moin. Da kommen wir zwei rudern einfach den Fluss zusammen rüber, verbringen den Tag im Wasser. Der Mauli den Zähven hat von Fred gewackelt. Hirn hat von Glück gekeimt und hat sich an die gemütliche Küssen zurückgelöst. Ah, war den Tag, so Hirn. Komm, wir lehnen direkt los. Inner Block, hat Rad gesagt, wie hier ein Boot gestreckt hat. Dann ist er rausgeklommen und aus seinem Loch am Gestrüpp verschwunden. Nach einer kurzer Zeit war hier noch im Dom. Er hat eine große Picknickkurve mit rausgebracht. Tassel dem mal in den Face, so zu Mauli. Was ist dann dran? Hat der Mauli vierwitzig gefragt. Da ist kahle Poulet dran, hat Rad geantwortet. Kahl Ham, kahle Käse, kahl Soßis, kahl Würstchen, kahle Schinkenwurst, kahle Kochkäse, kahle Stoffi, Mütze, Schocke, ja, Kischelschau. Oh, stopp. Da geht doch massig durch, so der Mauli, die ganz aufgeregt war, an sich gefreut hat. Meinst du? So der Rad ganz seriös. Ich will nimmer so viel mit hinaus für den Fluss. Der Mauli hat nicht mehr gelauscht. Jeden war zu viel beschäftigt mit all den verschiedenen Geräuschen und Gerüchen vom Fluss. Über dem Strahl gerudert ist, wird der Mauli verdreht sein Pott an Wasser hängen gelassen. Nach einer Zeit wird Rad angefangen, dem Mauli über sein Leben im Fluss zu erzählen. Ah, das ist mein Wald. Und ich will keine anderen Hund, so tun. Wie geht es dann nicht heinz so langweilig? Der Mauli scheu gefragt. Just du an der Fluss. Also es kein mit dem kein Schwätzen. So's kein für zu schwätzen, wird Rad gelacht. Es sind halt viel Leute im Fluss in der Weh. Otteren, Reiher, Inten, den ganzen Tag lang. Was leid dann du handeln? Hat der Mauli gefragt. Und hat mit der Pat ob ein deichtere Busch an der Wies gewiesen. Da das der Wüllebusch, so Rad. Mir gehen nicht oft hin am mir vom Ufer. Sind da keine Leute, die da wohnen? Hat der Mauli beunruhigt gefragt. Boah, lass mich mal überlegen, hat Rad geantwortet. Kaffeeschützer, die sind an der Reihe. Mit Kaningerscher. Das sind da komischer. Und da gibt es noch den Dachs, die wohnt matzen am Busch. Leben allen Dachs. Die meisten Leute lassen hier mal drauf. Sie hat noch besser. Wie? Wir lesen da nicht auch rum? Hat der Maulef gefragt.
Draht huet den am Mann gezickt, huet hun awer erklärt. Et ginn der Raner, Wieselen, Fies a so weiter. Sie si mal so an der mal so. Heiens do behuelen sie sech net. Et ass einfach so. Ich kann den hinnen net trauen. A wat ass dann hanner dem Wëllebësch? Mit dem Mauli wollte wissen. Do, wo et ganz blo an nivelech ass. Do wo fleicht Bierger oder den Damm vun de Stiert und doch just Molleke gesäit. Hanner dem Wëllebësch kënnt die wëll Welt so tragen. A wat sech do aufspielt, geht weder dëch nach Mejun. Ech war noch nie du. An ech wär doch nie du hinnergoen. An du hast besser och net du hinner ze goen, wanns du mech lauscht ass. Hei so guck, hei ass ein gut Platz fir Ziel. Sie hunn den Hauptdeel vum Floss verlos a sinn an e kleine See berudert. Du verwart den zwo Seite ganz schee green, an d'Wurzle vun engem Baum hunn ënner dem Wasser geglennert. Virun hinnen war e kleine Wier, an d'Wasser wat gefloss kom, betraat vun enger Mielen ugedriffen. Et war so scheen, de Mauli huet seg zwo Patte virun dem Mund gehalen as just nach Oh mei, gesot. Draht huet Boot und Ufer gerudert, et ugestreckt an de Mauli aus dem Boot geholle. Dann huet hin de Picknickkurf wo Land brucht. De Mauli wollt de Kurf unbedingt der Längers packen. Draht war ganz d'accord dommer, an huet sech zufrieden de lange Wee an Gras gestreckt. Ganz opgeregt huet de Mauli Decken ausgebreet an huet ugefangen all die geheimnisvoll Pack een um anderen opzemachen. Dobei ass hien net mehr aus dem Staunen herauskom. Oh mei, huet sie just noch konnte soen. Wie alles fertig war, so Draht, greift zu. Dat huet de Mauli och mat Genuss gemacht, weil et war schon lang hier, dat hi en Kaffee getrunken hat. Und seitdem hat hier schon viel geschafft, mit dem viele Butzen an Streichen. Was guckst du? Hat de Mauli gefragt, wie sie fertig mit diese waren. Ich gucke enger Reihe Blosen nur Wasser. Ich fand das komisch. Blosen? Aha, hat gelacht. Ein bret naas Nuss huet iwwer d'Ufer herausgelost, an den Otter ass herausgeklommen an huet sech d'Rësche gerissen. Wat huet Dir mech net avitéiert, sot den Otter zu Rat. All Mënsch ass haut dem Flossen awee, ass hi viru gefuer. Ech sinn ha hinnerkom fir még Rout ze hunn, an elo begéinen ech Ierschein. Et huet an der Heck geraschelt, an dun bei den op Bemol gestreifte Kap gesinn. Komm raus allen Dacks, huet Draht gerufen. Den Dacks ass e puer Schritt no vir kom an huet gegrummelt. Gesellschaft. Dun huet hien sech ëmgedréint an ass ëm an der Heck verschwonnen. Ja, ass ebe so, so Draht ziemlich enttäuscht. Huet guer net gär Gesellschaft. Haut gesinn nie, den dote net méi. Also ziel, wen ass der Narren wie im Floss haut Otter? Dem Herr Moog sinnech begéint, huet den Otter geantwort, mat segem neiem Kursboot. Nei Kleder an alles huet hien. D'Wasserrat huet misse grinsen. Eng Keer ass et Seegelen, dann ass et den Hausboot, dats mat der zelwech mat him. Egal wat de mëcht, hier kritzeiert Flemm mat der sich dappes Neues fir sech zammeséieren. Do wo sie suzen, hunn sie den Hauptdeel vum Flosskonte gesinn. An dem Moment hunn sie dann noch e Kursboot gesinn Laanstritzen, ma Monsieur Moog um Ruder. Hier war klang an dick, huet furchtbar viel Wasser gesprutzt durch sei schlecht Ruderen an ass hin an hier geschaukelt gin. Draht ass opgestanen an huet him zougerufen, mit dem Monsieur Moog huet just nach de Kap gerisselt an ass Viru gerudert. Dauert kein Minut, da fällt den an Wasser an de so Viru fiel, so Draht an huet sech rëm gesagt. Oh jo, huet den Otter gekickelt. Hunne sie schon d'Geschicht vum Monsieur Moog an der Schleis erzielt. An dem Moment ass eng Libell ganz niedereg iwwer d'Wasser geflohen, an den Otter war verschwunden. De Mauli huet just nach eng Rei Blosen am Floss gesinn. Also dann, so Draht, schön nun, wir müssen also lös op de Weg trick machen. Wer von eis soll dann de Lode Kuewer packen? Ich kann dat machen,
sagt der Mauli. Und natürlich hat Rat do nichts dagegen. De Kurf zu packen war nicht gerade so angenehm wie ihn auszupacken. Das ist eben so. Mit dem Maule hat sich viel geholt, das Waschstress zu machen. Wenn Jürgen de Kurf gerade zugemäht hat, wird ihn noch den Teller an der Wiesgeleihe gesehen. Wenn der Teller angepackt war, wird Rat bemerkt, dass noch ein Frosch hat vergessen gewesen, der ihn aber hat keine gesehen. Zum Schluss noch Mustardglas, auf dem der Mauli saß, und der Kurf war endlich bereit. Sonn ass schon Wënner gangen, wie Rat sie gemidlech zreckheem gerudert huet. Hien war ganz verdriem, an huet sech Gedichter opgesot, an huet de Mauli net weiter beurcht. De Mauli huet sech ganz sicher am Boot gefilt. Op alle Fall huet hin dat gemengt. An awer huet hin ugefangen e wenig nervös ze gin. Rati, ech will noch ein Keier ruderen. Rat huet de Kap gerüsselt a gegrinst. Lo noch net mei jung gefrint, huet hi gesot. Werd leber, bis dass du paar Stunden Training hast. Das ist nicht so einfach wie das gesagt. Der Maulef war ein paar Minuten ruhig. Dann hast ihn aber immer mehr jaloux übertragen ging, den er so gut als stark kontrollieren. Ein kleiner Stipp. Der Maulef war ein paar Minuten ruhig. Dann hast ihn aber immer mehr jaloux übertragen ging, den er so gut als stark kontrollieren. Ein kleiner Stimm aus seinem Kopf hat ihm gesagt, hier kennt er gerade so gut machen wie Rat. Der Mauli ass opgesprungen an huet der Rat druderen aus der Patte gerat. Der Rati huet sech gut erfeiert an ass Hanner sech an Boot gefallen mat de Féis an der Luft. De Maule huet sech séier gesat an huet ugefangen ze rëseren. Hall op du Efall, huet Rat geschaut. Du kannst dat net, mir tippen nach ëm. De Mauli huet ruf der kräfteg no Hande gezun. Vill Wasser was gesputzt kom. Wie hien hat just d'Uwerfläch vum Wasser geruden, an hien ass du wennst no 4 geflohen Richtung Rat. Ungeschickt huet hien versicht, sech an der Säit vum Boot unzehalen, a flugs ass et gangen, an dem Mauli war am Wasser gelangt. Wat war dat Wasser kaal, an et war so nass. Wasser huet him an den Ohren gesungen, wie hien ënnergangen ass. Sonn huet iwwer dem Wasser so schein ausgesinn. Endlich ass hienerem zréck und d'Uwerfläch vum Floss kom, mat vill Gesprudel so gehost. Hien hat richtig Angst, wie gespurt huet, dass hienerem Zreck Rofgezugin ass. Dunn huet eng grous Papier beim Kollegehollern opgezun. Et war der Rati, an den huet gelacht. De Mauli huet de gespurt lachen, riechte seg Pap a sei Genick heran. Rat huet de Ruder gegraft an de Mauli se ënner die eng Pat gestach. Dunn huet hien der Zweetruder ënner die aner Pat gestach an ass hannert hin geschwommen, fir dat Ämdeier o Land ze bringen. De Maulef war just nach e Koop Misère, nasse Misère. Wéi Rat hien ofgedrëschen hat, sot hien, lawe lo gut op an of, da gëst du miséier drëschen. Ech tauchen an der Zeit no Picknickkurs. An eso ass den unglückliche Mauli Landstufer gelaf, op an Hof, bausen noch gut nass, am Bannen huet hien sech geschont. Rat ass am Wasser gesprungen, huet Boot und Duferburch an et ugestrickt. Donno ass hien nach de Picknickkurs siche geschwommen an huet sech geplot, den u Land ze bringen. Wéi alles erem Brett war fir fortzufuhren, huet de Mauli sech hannen am Boot gesat. Hi war traurig an huet sech geschont. Wéi sie fortgefuer sinn, sot hien an enger zidrecher Stimm. Rati, mei schöne Reesefrend, et dit mal lieb, dat sech so tropisch an so undankbar war. Hat ech jo net bald eng scheine Kurf verloren. Ech war e richtechen Dabo, an e Speese. Kannst du mir verzeihen, a kënne mat der Firo fuhre wie fir drun? Da, das schon an der Reihe, so Rat opmunternd. Santa Fini kann dann eng Wasserrad net nasgehen. Ich denke, du hast besser bis beim Maschinen zu kommen. Du kann ich es dir gut bequem machen. Und ich kann dir beibringen, wie ich schwimme. Rudert. Geschwind bist du am Wasser so geschickerlich wie mir. Der Mauli war so bereit von der Rat ihre Wieder, dass ihr kein Stimme von tut. Der Mauli war so bereit von der Rat ihre Wieder, dass ihr kein Stimme von tut, für ihn zu antworten.
An hinne doch misisten die eng oder die aner Träne wäschwischen. Mit Draht hat ganz lieb op die aner Seite geguckt, a gemacht, wie war nicht wie. De Mauli waren froh. Wie sie beim Rati daheim angekommen sind, wird Rat ein großes Feuer angefangen an der Stufe und hat den Mauli an ein dick Vorteil platziert, nachdem sie ihm ein Wärme auf die Chambre Schlappe gebrüscht hat. Dann hat ihm der Mauli Wassergeschichte erzählt, bis die Zeit für Doofesiesse war. Es waren wunderbare Geschichten, besonders für den Mauli, der gewinnt war, an seinem deichten Tunnel erbaut zu wohnen. Es waren Geschichten über Schleusen und über Schwemmungen, Fische, die konnten fliehen, Reiher, über Abenteuer, Gullien und Exkursionen an der Nacht, wie man Otter zu fischen. Doofesiessen war ein feiner Fair. Mit kurz darauf hat Rat ihn über mit dem Mauli Traber abgeschickt. Der Mauli hat die beste Kummer gekriegt, wohin auch ganz sicher sich am Bett getasselt hat. Am Kap und Pilem konnte hier noch zufrieden nachschlafen, an der Gewissheit, dass der Fluss, sein neuer Freund für unser Fenster, hier nur auf neue Aventüre gave anleiten. Den Sommer hat der Mauli mit der Hilfe von der Wasserrad Schwammen und Rudere gelernt. Wasser ist ihm richtig und Herz geworden. Aber wenn hier seine Ohren auch gut gespitzt wird, kommt hier eine sogar die Wand an der Weiden hören, die letzte Flussstumme. Das ist aber wirklich eine Lieblingsgeschichte von mir. Ei, bei einem guten, gemütlichen, wärmen, sonnigen Nachmittag an einem Boot mit einem Picknick. Mir leider geht das nicht. Mir wird's aber. Ich kann ihn Papayasboot basteln. Oder der noch nie gemacht. Dann ist es nur der Moment für zu probieren. Und auch wenn ich nicht bei den Fluss gehen, da ist sowieso zu gefährlich, dann muss doch einfach Wasser an die Biede laufen. Und dann los der Boot da an der Biede segeln. Und der Beste ist, du noch Kinder Boot rausholen, andere tauchen gehen. Riecht doch auch noch gut, du noch. Maar ja, merci für das Nullauschen. Und vielleicht bis ein anderer Keer. See you later, Alligator.